Hallihallo und herzlich willkommen zurück zu der nächsten Folge World of Warcraft. Wir sind jetzt mitten in den Schattenlande, in der Bastion gelandet. Da hinten haben wir ja dürfen alle vier Stellen besuchen, um unsere Seele reinigen und alles drum und dran. Und jetzt müssen wir eigentlich schaffen, aufsteigen, um können bei der Alche, ich weiß nicht mehr genau, wie sie geheißen hat, eine Audienz zu bekommen, um ihr zu erzählen, was im Schlumpf vor sich geht. Wir müssen jetzt die dafür begleiten. Worte können den Verlust nicht beschreiben. Wartet. Okay, alles klar. Ich zeige es euch. Okay, seht die Bastion durch kleines Auge. Ich diene Oh. nicht nur der Bastion. Wir befinden uns inmitten einer unaussprechlichen Tragödie. Hä? Kommt. Wir suchen mein Seelenband Pelagos an der Aspirantenrast auf. Okay, let's go. Also das heisst, nochmal ein bisschen weiter ins Land rein. Also wir entdecken ganz langsam die Bastion. Es sieht wirklich mega aus. Es sieht wirklich mega aus. Also ich bin mega, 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 mega fasziniert und mega freudig, da dürfen weiterzumachen. Jetzt müssen wir einfach mal schauen, wie wir schaffen, die Audienz zu bekommen bei dieser Dame. Da vorne haben wir schon eine Quest, wie ich gesehen habe. Und gleichzeitig müssen wir sowieso dort hin. Die Bastion. Wir sind da. Aspirantenterrasse. Pelagos erwartet euch schon. Jetzt erwartet uns schon über den Pelagos. Dann gehen wir doch mal ganz kurz schnell Hallöli sagen. Wo ist der? Kleia! Kann ich zu Diensten Der sein? Archon Chris sei Bande. Dank. Pelagos hat das Ritual ohne euch begonnen. Rettet Pelagos. Was? Dieser Narr. Wir haben nicht viel Geile Zeit. Sache. Er hat das Ritual einfach angefangen. Irgendein Ritual vernichtet 12 Erinnerungen. Pelagos könnte sich bald dem Zweifel und der Furcht Aber warte mal ergeben. schnell. Beeilt Dann haben wir euch. nochmal eine Quest, die nehme ich jetzt auch an. Entweder ist es ein Flugplatz oder eine Quest, aber ich gehe langsam davon aus, dass es noch ein Flugplatz ist. Hä, wo ist die Quest? Ah, da. Oh mein Gott, verstecken, das ist nur ein Flugplatz. Aber versteckt doch das Zeug nicht immer so. Andere Mitspieler wieder. So, Jorliti, los geht's. Gehen wir mal ihm helfen bei einem Ritual. Kommen wir aber noch nicht ganz genau daraus, welches Ritual die meinen. Und dann müssen wir grad noch irgendwelche Erinnerungen töten. Hartnäckige Erinnerung. Dann töten wir die ganz mal kurz, wenn wir 12 von denen erledigen. Ich habe kein Ziel. So, dann gehen wir mal da rein. Weitere Erinnerungen. Also es sind eigentlich alles Erinnerungen von verschiedenen Menschen, Seelen, was auch immer, die wir da jetzt gerade müssen töten. Und jetzt, was ich vorher gerade gesehen habe, ist... Ist das bei dem oder bei dem? Nein, wir kommen da mega geile neue Hosen über. Also bei. Also da wird gerade mal etwas anderes nochmal abgehen. Findet Pelagon. Wir gehen mal in die Richtung. So, voilà. Dann mal die Erinnerungen da noch schnell auslöschen. Ich muss zuerst etwas anvisieren. Nice, was kommen wir da über? Okay. Dann schauen wir uns das mal alles von näher an. Also wir müssen wirklich eigentlich... Was ist denn das für ein Loch? Geht man da einfach ins Nichts? Oh mein Gott, ich bin aber zu sofort... Ich habe mir jetzt wirklich überlegt, einfach mal reingumpen. Aber ich habe gedacht, nein, nein, das kann ich jetzt nicht machen. Ich brauche Das können wir jetzt nicht machen. Wir sind da ja Erinnerungen am Auslöschen und den Pelagon am Suchen. Ein Pelagos. Nicht Penagon. Aha. Dann löschen wir die Erinnerungen aber mal aus. Jetzt müssen wir aber mal schnell den Fokus wechseln, weil ich habe keine Lust, dass ich da die ganze Zeit angegriffen werde. Für das haben wir unsere Drachenfalken. So, der ist tot. Die Nudel hat die ganze Zeit noch den Aggro von sich nehmen. Darum tun wir die jetzt auch mal davor schicken. Der Pelagos wird sich irgendwo da vorne befinden. Ich würde sagen, wir löschen mal die Erinnerung da noch aus. Und dann gehen wir mal beim Pelagos schauen, was er da für ein Ritual am machen ist, die Nudel. Ah, komm. Tut mir so leid. Also jetzt hat die Erinnerung sogar gesagt, es tut mir leid, ja. Findet Pelagos. Helft mir. Ich bin ja da, Sally. Ich bin für euch da. Wie soll ich dir helfen? Qualvolle Erinnerungen getötet. Ah, die da. Oh, falscher Knopf. Ich habe kein Ziel. Ja, lass mich ihn Ihr seid töten. schwach. Ihr werdet nie aufsteigen. Das sagst jetzt nur du. Wir werden aufsteigen, glaubt mir das. Oder sind das jetzt seine Erinnerungen? Ah, das sind seine Erinnerungen. Also, das sind seine qualvollen Erinnerungen, die ihm sagen, er wird nie aufsteigen und so weiter. Egal, was er macht. Aber wir besorgen uns jetzt die Audienz. Egal wie, egal wo, wir werden uns die Audienz jetzt besorgen von dieser dummen Nudel. So, 18'000 Leben ist schon recht viel. Also ich merke, mit Level 50 hätten wir ja einiges bessere Ausrüstung von Anfang an. Da würde sich dann das natürlich mehr lohnen, da zu kämpfen. Dann würden wir dann auch wahrscheinlich wirklich fast One hätten. So, erledigt. Ich muss jetzt weiter mit. Sprech mit Pelagons in der Aspirant-Terrasse. Ah, er ist jetzt auf der Terrasse. Er ist jetzt wieder draußen von da. Okay, das heißt, wir tun jetzt so auf dem Weg raus noch schnell mindestens 4 Erinnerungen Das war töten. etwas zu knapp für meinen Geschmack. Danke. Und wenn wir das erledigt Ich fühle haben, mich jetzt viel besser. sind wir nämlich schon mal gut dran. Ne? Dann haben wir beide Quests erledigt. Oder? Der Aggro immer auf mir ist, ich verstehe es nicht. Ich verstehe es ab und zu einfach nicht. So, alles eingesammelt, raus da. Also nein, eine Qual müssen wir noch suchen. Eine hartnäckige Erinnerung müssen wir noch. Aber die sind gerade das zweite, die ignorieren wir. Wir nehmen die da oben. Die da nehmen wir. Eine hartnäckige Erinnerung. Und dann... Ah, die hat Angst! Die Arm! Er ist tot! Komm mit raus! Wenn du so Angst hast, oh mein Gott, jö! Oh mein Gott, jö! So, die sind alle nicht gesonnen. Dann gehen wir jetzt mal schnell raus und schauen mal nach, was da los war mit dem Ritual. Das war unbedacht, Pelagos. Ohne Ja, die ist es. sterbliche Seele wärst du tot. Hehe. Ich dachte, ich schaffe es allein. Aber Quest ich habe mich beendet. geirrt. Jetzt haben wir schon ein Kapitel abgeschlossen. Oder ist das einfach Die Zukunft der Bastion liegt Quest in beenden unseren und reitet auf Theonora zum Prüfstein des Aspiranten. Wer ist Peranora? Ah, das ist beim Flugplatz. Pelagos und ich kommen zu Fuß nach. Und dann ziehen wir uns schon mal Müssen wir laufen? die neue Hose an. Mich Nice. erschöpft. Da haben wir aber Seht noch es als Quest. Teil der Ausbildung, mein Freund. In welchem Tempel trainiert ihr? Gepflogenheiten. Boah! Besorgt euch elysische Faden, 4 Wolkenfenster und 12 Larionfedern. Und das ist hoffentlich alles da in der Nähe. Also etwas von da mit dem Posten, soweit ich verstanden habe. Eliandersfeder, wie viel braucht sie? Einmal. Und den Rest verkaufen wir da gerade wieder. So. Dann müssen wir noch Pelz sammeln. Also wahrscheinlich müssen wir ein paar Kreaturen da töten. He? Und dann sammeln. Das machen wir jetzt. Weil den Gegenstand, den lasse ich mir nicht entgehen. 14 Ausdauer, 28 kritisch und 37 Tempo mehr. Das ist ja... Wow. Ah, da ist jemand anders fleissig auch schon am Farmen. Ich bin außer Reichweite. Ich schnapp mir den da oben. Komm, den holen wir auch gerade noch runter. So. Die machen aber guten Schaden, meine armen Drachenfalken. Die machen sehr guten Schaden. Die machen aber verdammt guten Schaden. So, meine Drachenfalken sind tot, jetzt müssen wir sie ohne die arbeiten. Oder wir beleben sie einfach mal wieder in dieser Zeit. Machen die guten Schaden. Die haben jetzt wirklich bösen Schaden gemacht, also müssen wir wirklich wahrscheinlich jeden einzelnen zuerst töten. Bevor wir da weitermachen. Gut, 9000 Leben, das ist 10-mal mehr als ich. 2000 Leben mehr als ich. Meine Drachenfalken sind schon mächtig, aber... So, 9 haben wir schon. 9 Federn haben wir schon. Wolkenwandererpilz fehlt uns dann einfach noch. Komm, wir holen den da noch schnell da oben runter. Machen wir das schön einzeln. Und dann töten wir den mal ganz kurz. Allein den haben meine Drachenfalken mehr, weil der macht wirklich guten Schaden. He? Nice. Dann sollten wir wahrscheinlich alle Federn zusammen haben. Jawohl. Und jetzt fehlt uns aber noch etwas Tempel von da hinten. Und gehen wir uns das schnell angüchseln. Wolkenwandererpelz. Wolkenwandererpelz. Dann schnappen wir uns das noch ganz kurz. Und dann haben wir nämlich einen richtig geilen neuen Gegenstand von denen. Okay. Die sind wenigstens ein bisschen schwächer unterwegs, das ist schon mal gut. Das ist schon mal gut. Nice. Und jetzt greifen wir gerade die da hinten noch an. Ich hoffe, ihr überlebt das gegen 3. Oder ich überlebe das, weil ich da wieder voll im Fokus rein bin. So, jetzt greife ich dich zuerst an, bevor der Bann aufhört. Meine Drachenvolk sind eh gerade tot. Jetzt nicht mehr. So. Haben wir das irgendwie noch gut überlebt? Da müssen wir wirklich ein bisschen besser aufpassen, wenn ich spiele. Oder wirklich einzeln mal einzeln killen. Aber ich habe jetzt auch nicht erwartet, dass da wirklich schon die Monster so krass unterwegs sind. Aber eben, wir sind immer noch mit einem zu früheren Level da drin und wir haben nicht gerade wirklich die beste Rüstung. Oh nein, ich habe gerade, glaube ich, vorher eins verkauft von diesen Pelzer. Wenn ich mich nicht täusche. Ah nein, Grammelleder. Okay. Es kann sich wirklich noch schnell ein Moment ziehen, bis wir die zusammen haben. Dafür gibt es aber ein richtig geiles neues Item. Hey, die sterben schon fast wieder. Ich habe gar keine Chance gegen die. Wow. Wir müssen wirklich schnell schauen, dass wir da unsere Drachenfalken aufheilen. 3000, kommt das lange wieder? Das lange wieder. So. Nummer 3 und dann hoffen wir, dass wir von dir jetzt Nummer 4 bekommen. Da haben wir die Quest nämlich auch schon gemütlich abgeschlossen. So. Komm, gib mir das letzte. Nein, von dem haben wir das letzte nicht bekommen. Wenn wir noch einen suchen. Es sind trotz, Gott sei Dank alle grün. Das heisst, es greifen uns nicht alle aufs Mal, sondern wirklich, wir können hier auswählen, wer wir angreifen und wer nicht. Das ist zu weit entfernt. Das ist wirklich schon mal gut. Jetzt hoffen wir, dass wir da gerade den letzten von dem bekommen. So, nice, ja. Jawohl. Dann kommen wir nämlich noch geiles neues Ausrüstungsteil über. Dann sind wir da nämlich schon mal ein bisschen stärker unterwegs. Dann kann ich mir schon mal wieder ein bisschen weniger Sorgen machen. Aber ich hoffe, ich bin mir unsicher, was mit den Drachenfalken läuft, dass ich die kann stärker machen kann. Aber ich glaube, so stärker als wir sind, desto stärker werden auch die sein. Darum beenden wir jetzt mal die Quest da. Die alte Gepflogenheit. Quest beendet. Ein Geschenk für Akolint. Bringt Akolint einmal zu im Tempel der Reinheit. Also wenn wir irgendjemandem noch ein Geschenk bringen, das können wir natürlich machen. Aber zuerst ziehen wir uns einmal noch schnell diese hier an. Und dann würde ich sagen, let's go! Weiter geht's! Ich gehe davon aus, dass das Geschenk hier in der Nähe wird sein. Also nein, jetzt bin ich unsicher, ob wir da hinten fliegen oder da vorne. Aber sonst können wir das immer noch auf dem Rückweg dann machen. Und dann können wir jetzt mal schon ein bisschen rumgüchseln, wie das da aussieht. Das sieht noch cool aus, da so eine kleine Theaterdings oder irgendetwas. Oder ist das schon der Prüfstein? Nein, ist es nicht. Okay. Okay. Da ist der Prüfstein. Ja, let's go, schauen wir uns die ganze Geschichte mal von näher an. Sally! Die Gerüchte sind also wahr. Quiz beendet. Lasst euch anschauen. Tju! WTF! Was geht da momentan ab? Erlebt die Erinnerungen an euer vergangenes Leben annehmen. Wenn ihr bereit seid, tretet an die Flamme und folgt den Anweisungen des Beobachters. Let's go, machen wir. Öffne den Geist. Das spannend werden. Buh, so. Was sehen wir jetzt? Das würde mich jetzt wundern, was wir... Hä? Okay. Was für selbstlose Taten? Ich muss da einfach irgendwelche komischen Viecher töten. Ich verstehe das jetzt nicht ganz. Hä? Also ein Tod haben wir miterlebt. Lasst eure Erinnerung frei Lauf, Schweizer. Blickt noch einmal in die Flammen. Let's go. Pandas. Ah, da wo die Pandas, jetzt werden wir sehen, was unsere Erinnerungen zulassen an Bösheiten eigentlich. Sehe ich das jetzt richtig? Und wir haben den Pandaria dafür gesorgt, dass die eigentlich nicht mehr im Frieden leben können. Durch unseren Orgrimmar-Herrscher. Der Hellscream. Nein, ich weiss nicht mehr genau, wie er geheißen hat. Aber dann schauen wir direkt nochmal in die Flammen und schauen mal, was als nächstes kommt. Und die Horde gegen die Allianz. Battle of Azeroth. Der Krieg. Alles klar, das sind eigentlich so die drei Abschnitte, die uns nicht so gut kommen. Genau, Champion der Horde, Champion der Allianz. Der Krieg in dem Fall. Den haben wir ja leider nicht miterlebt, weil wir da fleissig in Zuldazar am Leveln gsi sind. Unsere Feinde werden fallen. So, erledigt. Was jetzt? Erledigt. Nice. Nice, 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 nice. Faszinierend, so viel gesehen zu haben in so kurzer Zeit. Hab Gell? ich es nicht gesagt? Jemand mit Potenzial. Ja, Logo. Sind meine Hände gefragt? Bandesaufzeichen. Quiz beenden. Spricht mit Zika. Seid froh bei der Arbeit und stolz auf eure Kunst. Ah, da. Glaubt ihr, unser Gast kann uns wirklich helfen? Ich glaube, wir sitzen Das durch den wird sich Winterpilzband. zeigen. Hä? Lasst ihn erst mal sehen. So, mit wem muss ich reden? Wo ist sie? Jetzt muss ich wieder weg von da. Da führen. Kalte Schmiede. Gehen wir mal führen. Können wir ja mit dem Reittier machen. Jetzt sind wir schon mal ein bisschen schneller unterwegs. Also herausforderungsmässig ist es bis jetzt noch nicht wirklich. Also man geht ja wirklich da durch sein Leben und Böben. Aber finde ich noch cool gemacht. Ist mal wirklich etwas anderes, mal etwas Neues. So etwas habe ich so noch nie erlebt. Also Wie kann ich helfen? gefällt mir, gefällt mir. Schauen wir mal weiter. Der Kreislauf der Anime. Ätherwürms. Habt ihr eine Liste gemacht, Sika? Tötet Ätherwürms, um 25 leuchtende Eingeweide zu sammeln. Gut, Und der Kreislauf ich von habe Blumenmache. Hilfe für euch. Sammelt 6 Exemplare von Adrimas Lilie. Ich werde gebraucht. Wie Und dann kann haben wir ich euch da, behilflich holt einen sein? kondensierenden Anima-Partikel aus dem Anima-Extraktor. Mein Hammer ist euer, falls ihr ihn braucht. Wieso nimmst du es nicht an? Zack. Questlog voll. Jetzt haben wir das Problem, das ich eigentlich erwartet habe. Und zwar muss ich jetzt da ein paar Sachen abbrechen. Machen wir doch das. Dann machen wir doch das, weil ich einfach zu viele Sachen noch angenommen habe. Und ich hoffe, das sollte uns jetzt eigentlich mal Recht. genug Platz Ich möchte bieten. Holt einen hören, was quasi ihr zu Anami sagen habt. Partikel. Machen wir doch. Und da vorne gibt's auch noch mal eine Quest. Oh, da hat jemand gedruckt. Bestie der Bastion, brauchst du Hilfe? Nein, das wir ignorieren. So. Wir Sully, alle beschreiten den Besorgt die Pfad. unendliche Aufzeichnung unzähliger Welten und werde Zeuge der Beobachterkodex. Mut begleite euch. Okay, können wir auch grad machen. Oh, da haben wir grad schon das erste. Also wir haben da wirklich mehrere Quests jetzt gerade am Start. Das ist Welches natürlich ziemlich Wissen cool. bringt ihr? Nice, das haben wir. Das haben wir jetzt schon mal. Das haben wir jetzt schon mal. Oh, die Kopfhörer nerven langsam. So. Und dann haben wir da noch etwas zum Einsammeln. Und dann müssen wir, glaub ich, da oben grad weiter questen. Das machen wir jetzt nämlich auch grad. Dann müssen wir nämlich von denen Von denen müssen wir etwas bergen und gleichzeitig müssen wir von ihnen etwas sammeln. Jetzt haben wir da gerade zwei am Start, das wollte ich noch nicht riskieren. Ah, jetzt hat die Falle nicht geklappt, wegen unserer Fähigkeit. Okay. Aber sie sind gut machbar. Sie sind gut machbar, das kommt gut. Das kommt gut. Darf noch mal die Drachenfalken heilen, die Arme. So, 10 haben wir schon. Wow. Das ist schnell gegangen. Adrimas Lilie müssen wir noch sammeln. Und sammeln wir die auch grad mal noch ganz kurz ein. Adrimas Lilie, da oben haben wir nochmal eine. Und dann versuchen wir eher einzeln die Teile rauszufischen. Das sind aber mega coole Wesen, mega schöne Wesen allgemein. Also man merkt, man hat sich richtig Mühe gegeben im Design und in allem. Und ich freue mich schon, dürfen noch mehr zu sehen. Wirklich noch mehr. Jetzt sind wir momentan nur in der Bastion und wirklich eigentlich ganz am Anfang von der ganzen Geschichte. Also nachher wird dann das wahrscheinlich dann schon ein bisschen intensiver von der Geschichte und von allgemein her. Und dann genießen wir einfach mal das Gewäschte. Ich muss zuerst etwas anvisieren. So. Der Beobachterkodex haben wir. Aber das da können wir noch einsammeln. So, und dann haben wir fast alle Lilien schon zusammen. So, let's go. Stirb. Nice. Dann wir nochmal den Drachenfalken heilen, gemütlich. Dann haben wir da noch eine Lilie. Jetzt fehlen uns eigentlich auch nicht mehr allzu viel. Da ist die letzte Lilie, die wir brauchen. Okay, und dann schnappen wir uns den einmal noch. Ausgehungerter Ätherwurm. Sola. Jetzt hoffe ich, dass du uns gerade noch. Nein, noch zwei fehlen. Noch zwei fehlen. Okay. Dann schnappen wir uns einfach mal da noch irgendeinen. Den da. Den schnappen wir uns. Sola, nice. Dann haben wir da mal alles abgeschlossen. Was fehlt uns noch? Noch eine Aufzeichnung und verteidigt den Animaxtor. Das ist eigentlich gerade da sein. Dann machen wir das noch ganz kurz. Dann mögen wir dies noch. So. Öffnen. Ja, von was muss ich es verteidigen? Ich sehe nichts. Hallo? Ist das schon erledigt? Ah, von da! Ich kann das nicht angreifen. Ich kann dieses Tier nicht angreifen. Von da! Wenn wir einfach den wahrscheinlich schon töten. Sollte aber gut machbar sein. So, oder? So, unterbrechen wir noch ganz kurz so. Keine Lust, dass wir da irgendeine Fähigkeit von dem erleben müssen. Ah, da muss ich rausstehen. So Pfützen am Boden. Fast nicht gesehen. Ja, Drachenfalken mal wieder heilen. Aber das geht gut. Er hat einfach nur viel Leben, aber da hat mir die anderen Wesen sogar schon einiges mehr an Schaden gemacht als die da. So, nice. Das wird es wahrscheinlich schon gewesen sein. So, eingesammelt. Nice. Jetzt sind wir doch da schon ziemlich gut vorwärts gekommen. Jetzt haben wir da unten noch eine Quest, um etwas einsammeln. Und dann haben wir, glaube ich, alles schon mal so weit wieder erledigt. Ziemlich gut. Ziemlich gut. Voilà. Jetzt müssen wir sogar da vorne einsammeln, wenn ich das richtig sehe. Ne? Aha. Wo genau? Ah, bitte. Welches Wissen bringt ihr? Habt ihr die unendliche Aufzeichnung? Jawohl. Quest einsammeln. Sind meine Hände gefragt? Quest beenden. Level 50! Nice! Wir haben es auf Level 50 geschafft. Ich helfe. Und dann weiter Quest beenden und weiter Quest beenden. Wie kann ich euch Helft behilflich sein? Schmiedin Sopone. Annehmen. Schmiede reparieren? Provosten existieren allein, um uns zu helfen. Es bedrückt sie, wenn sie nicht ihren Pflichten nachkommen können. Tragt Rohmaterial. Gut. Öffnen. Ah, mit dem Rohmaterial einfach hier hinten anlaufen. Okay. Ist ja gut machbar. Wir haben ein neues Talentpunkt dann. Dann müssen wir dann nochmal schnell schauen. Aber ich würde sagen, das verschieben wir noch ganz kurz. Jetzt machen wir zuerst mal noch die Quest weiter da. Zuerst helfen wir ihr mal noch da die Schmiede reparieren. Wenn ihr etwas aufräumt, bringe ich diese Schmiede im Handumdrehen wieder in Gang. Was muss ich denn aufräumen? Ah. Entsäubern. Entsäubern. Räumt auf. Bin ich dann eine Putzfrau? Oh, Jägeli. Och, Jägeli. Jetzt haben wir uns zu einer Putzfrau entwickelt. Das ist natürlich auch ein nicer Job. Das wirklich, würde ich auch noch machen. Das ist nichts gegen Putzfrauen. Aber wir sind Also dann. Krieger und müssen uns da um Putzkram kümmern. Das finde ich eigentlich krass. Okay, ja, und jetzt? Okay, Sprecht. dann haben wir das eigentlich Ich so möchte weit erledigt. hören, was ihr zu sagen Aber wisst ihr was? Ich persönlich würde sagen, wir haben die Folge schon ziemlich viel gemacht. Wir haben sogar Level 50 erreicht. Wir werden in der nächsten Folge dann unser neues Talent auswählen. Wir werden schauen, was da weiterhin mit der Sophone los ist. Und wir haben dann noch weitere zwei Quests zum Abgeben. Und da würde ich sagen, danke vielmals fürs Einschalten. Daumen nicht vergessen, wenn es so gefallen hat. Und dann sehen wir uns in der nächsten Folge, wenn es wieder heisst, eine Runde World of Warcraft mit der Schweiz. Danke vielmals und ciao!